Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Spielformat von Playmocast. Hallo und herzlich willkommen zu unserem ersten Quizformat, das wir hier auf diesem Kanal machen. Das Format heißt Quiz doch Columbus. Und in diesem Format heiße ich Tobi ganz herzlich willkommen. Hallo Tobi. Moin Lars. Und auch mit dabei zum ersten Mal in diesem Podcast ist Matthias. Hi Matthias. Hallo. Freut mich sehr, dass ihr beide da seid. Matthias, du hast eigentlich ein bisschen mehr mit Klemmbausteinen zu tun als mit Playmobil, aber hast mir erzählt, dass du eine relativ große Playmobil-Vergangenheit hast. So sieht's aus. Genau so ist es. Hab sogar noch einiges in der Sammlung. Dann sind da vielleicht ein paar Sachen mit dabei, die heute hier in diesem Quiz verwendet werden. Wir machen das so, wir haben ein Hauptspielformat und davor machen wir 2 schnelle Formate. Ich ziehe euch das hier mal in den Ordner. Dir ist langweilig? Ja, dann quiz doch. Kolumbus. Der Ja-Sager. Der Ja-Sager. Genau, ich habe euch das erste Spielformat des Podcasts mitgebracht. Das ist der Ja-Sager. Ihr seht hier 3 Artikel. Ihr könnt zu Hause gerne mitraten. Und zwar machen wir das hier bei den ersten beiden schnellen Formaten so, dass ihr bitte das aufschreibt, was ihr hier vermutet, was sich dahinter verbirgt. Und wir werten das dann nach der Hauptspielrunde aus, habe ich mir gedacht. Ob das gut ist, weiß ich nicht genau. Wir werden es dann Das heißt, herausfinden, wenn wir... Ja, okay, wir sagen dir jetzt nicht, was wir machen. Also aufschreiben. Also Genau. Ihr könnt es aufschreiben und dann können wir das danach einmal besprechen und lösen das dann nach der Hauptspielrunde auf. Genau, ihr seht hier 3 Artikel. Einmal ein Bauernhof, einmal ein Piratenschiff und einmal so eine Space-Station. Und jetzt habt ihr kurz Zeit und könnt einmal überlegen, welches Jahr das sein könnte. Ihr kriegt für das richtige Jahr kriegt ihr 2 Punkte und wenn ihr ein Jahr vorbei seid, also wenn das hier 1885 ist zum Beispiel, wenn ihr sagt 1884, kriegt ihr einen Punkt. oha, das ist ja schon ganz schön. Das ist ein bisschen gewieft, ne? Das ist Ein bisschen, natürlich ja. manchmal auch ein bisschen fies, aber das ist ja egal, wer hier gewinnt, ne? Soll einmal nur zur Orientierung ganz kurz sein. Wie, das ist real. Das ist nicht real. Es geht hier um was, ne? Habt ihr schon eine Lösung? Nee. Ja, tatsächlich. Echt? Ich bin noch vollkommen lost. Ja, das war ich jetzt auch, aber dann habe ich ein bisschen überlegt und mir das Ja, nochmal das- angeguckt und ich habe eine Vermutung. Okay, Boah, aber dann müssen wir uns auf ein bisschen ein Jahr. beeilen hier, ne? Ja, Wir gut. müssen uns ein bisschen beeilen. Wir haben 6 Fragen. Deswegen, Oha. Komm, ja, okay, komm, dann ist komm, egal. Tobi, ja, komm. ja, ich hab was. Okay, dann geht's weiter mit der zweiten Frage im gleichen Spielformat. Oh, Oha. Heidewitzka. Hier ist so ein bisschen landwirtschaftlicher Bezug zu sehen. Ein Ferienhaus, das schon ein bisschen bekannter ist und eine Baustelle, die echt ein bisschen bearbeitet ist, sodass man da die Artikelnummer nicht sieht und weitere Informationen, die vielleicht noch wichtig gewesen wären. Also das ist hier das 2. Jahr im Format Ja-Sager und ihr könnt hier einmal überlegen, in welche Richtung das geht. Das ist schwierig. Naja, gut. Ich würde sagen, die Sets besprechen wir nachher einmal und dann können wir ja mal ein bisschen über die Artikel kurz reden. Aber das ist das 2. Tobi, bist du bereit? Oh, ich habe was aufgeschrieben, aber das ist wahrscheinlich vollkommen Murks. Ja, das ist auch nicht so einfach, ne? Also, Nee, wirklich nicht. ja. Und weiter geht's mit der Nummer 3. Oh, Frage 3. Oha. verdammt, das ist ja aufregend hier. Hören, was mäße denn mit uns? Was soll das? Boah, das ist echt Wahnsinn. Vor allem, wenn man, naja, ist egal. Ja. Ich mach mal das- so. Ist Aber- natürlich nicht so leicht, ja? Glaubt man nicht, Matthias, dass ich da irgendeinen Vorteil habe, weil ich ein bisschen was davon kenne. Also gar nichts. Du. Also ich bin da ganz weit weg. Das sagen sie alle, wenn sie Nee. gewinnen wollen. Oh nee, absolut nicht. Boah. Ich nehme das zur Kenntnis. Also absolut. Ich blamier mich hier bis auf die Knochen. Nee, das hat ja mit Blamage gar nichts zu tun. Ne? Das ist ja schauen wirklich. wir mal. Nee, das ist ein schweres Format. Ne? Also, es sind jetzt auch keine offensichtlichen Sachen, wo ich irgendwie Nee, ein 80er-Set habe, wirklich nicht. ein 2000er und ein 2020er. Also, das ist schon ein bisschen knapp und das soll ja einfach nur auch ein bisschen lustig sein hier. Also, ich finde es schon mal ganz cool. Die 4. Frage, Ja. die 4. Sache, die ich mitgebracht habe, das Format Wer hat den denn eingeladen?
Und zwar seht ihr hier 3 Artikel. Ein Artikel von diesen 3 gehört nicht in dieses Jahr. Und ihr müsst mir sagen, welcher dieser Artikel ist. Ihr kriegt dafür 3 Punkte bei richtiger Antwort. Also schreibt dann nachher einfach 4a, 4b oder 4c auf. Da hätte ich jetzt das Ja gewusst. Ja, Da gehört 1 nicht dazu. genau, 1 ist da falsch. Wir lösen das nachher natürlich auf. Ja. Boah, das ist aber auch dicht beieinander, ne? Ja, Oder? Jetzt mal so. das ist wirklich dicht beieinander. Ich wollte es jetzt nicht zu einfach machen. Ich muss beim nächsten Mal dann. so eine Vermutung. Ja, ich muss Ja, beim nächsten Mal dann vielleicht gucken. Ne, deswegen machen wir das einmal hier durch und dann schauen wir mal, wie es dann für alle war. Ist ja immer ein bisschen schwierig beim ersten Versuch, bei der ersten Ausgabe eines Formates. Ja, aber Ja. man muss halt immer richtig hingucken halt. Ne? Hat er da was versteckt? Ich sehe das nicht. Das ist so klein bei mir. Also ich bin ich liebe ja Bilderrätsel, ne? Das kommt mir gerade sehr gelegen. Ich weiß es auch nicht. Achso. Ich vermute einfach mal. Ich weiß, was du meinst. Du meinst, der Indikator für den falschen Artikel ist der Playmobil-Schriftzug. Nee, noch nicht mal. Weil der ist ja nicht überall dabei. Okay. Dann geht's weiter mit dem Frage 5. 5. Artikelset hier, mit der 5. Artikelreihe. Die 3 Artikel sind die nächsten hier. Frage wie 5. schön. Einmal ein Oh, Pferdeset, Alter. einmal der Polizei-Porsche und einmal so ein bisschen Campingvergnügen. Oh, ich möchte jetzt mit dem Auto spielen. Ja, ne? Das dem ist doch Blaulicht. Ja, das hier ist doch richtig herrlich hier. Der ist auf jeden Fall, der steht noch bei meinem Sohn. Also der kann noch nicht ganz so alt sein, ne? Das andere Ja. ist ja, aber ja, komm. Das ist aber schwierig. Ja, finde ich auch. Aber Das ein Set find ich- kenne ich nicht. Von daher, dann nehme ich das nicht. Aber jetzt brauche ich noch ein Sekündchen. Ja. Ich muss mal Das ist gerade wirklich in mich schwer, gehen. ne? Also bei einer zweiten Ausgabe würde ich es dann halt ein bisschen, also je nachdem, wie ihr abschließt, aber würde ich hier vielleicht ein bisschen anders hier Nö, angehen. ist Aber doch ich dachte gut. mir auch so Nullerjahre und Zehnerjahre wäre zu einfach gewesen, schon alleine wegen des Artikelbildes. Also da dachte ich mir, das ist ein bisschen, Ich finde das schon sinnfrei. ganz, ja, auf jeden Fall. Ich finde das schon ganz raviniert. Ja, ich tendiere jetzt zu einer gewissen Seite. Okay, habe ich. und dann kommt der letzte Vergleich, bevor es hier zur Hauptspielrunde geht. Moment, das sind die letzten 3, die ich hier mitgebracht habe. Frage 6, Artikel A, Artikel B oder Artikel C. Ein Artikel ist hier falsch. Heidewitzka. Den Artikel B gab es tatsächlich. Ja, Krass. der ist geil, ne? Der ist super. Ja, Aber ich kenne nicht einen davon. Ich auch das nicht. ist ja auch nicht schlimm, tatsächlich. ne? Aber welcher gehört nicht dazu? Das Ich bin jetzt ist. gerade mal überlegen, ob du so einen Rhythmus hast. A, B, C oder so. Oder Ah, ja. Ich habe schon ein bisschen, Klassiker. bisschen Variabilität reingebracht, habe ich schon drauf geachtet. okay. Ja, komm, ich habe jetzt was. Es ist Ich jetzt. auch. Es ist, wie es ist. Okay, und dann geht es weiter mit der Hauptspielrunde, mit dem Format Last Action Heroes. So, wir haben in Folge 50, glaube ich, mal über Last Christmas und so gesprochen. Da habe ich mir gedacht, passt das hier ganz gut. Das ist so ein bisschen wie Hitster aufgebaut. Ihr kriegt jetzt gleich einen Artikel, der vorgegeben ist. Und ihr müsst dann bestimmen, ob der nächste Artikel dann älter ist oder jünger als der, den ihr vorgegeben habt. Und mit allen weiteren Artikeln wird es dann natürlich immer ein bisschen schwieriger. Und jetzt ist die Frage, wer will anfangen? Matthias oder Tobi? Ich habe noch eben eine Frage. Ja. Wie viele Karten brauchen wir zum Sieg? Das haben wir eben 5. noch nicht geklärt. 5, okay. Genau. Und du hast aber auch dann 10 Karten in der Hinterhand, wenn wir uns Ich total habe, glaube ich, daneben. 8 oder 9 pro Person, Okay. genau. Gut. Ja gut, dann passt das. Aber wir machen ja keine Fehler, ne Matthias? Nee, ihr macht keine Fehler. Genau, deswegen fängst du auch an. Ach so, na Okay, gut. Tobi fängt an. Okay. Okay. Tobi, ich gebe dir erstmal deinen Artikel, dein Ausgangsset. Alter, was ist das denn? Ja, das Jahr kriegst du, warte. Das ist gut, weil da hätte ich 0 Ahnung. Da steht 2000. Genau, 2000. Das ist das Jahr, Tobi. Und dann Ja, Okay. kommt jetzt, meine erste Karte. Tobi, dein erstes Set, das du einordnen musst, ist das hier. Du kriegst fürs richtige Einordnen 2 Punkte und wenn du das richtige Ja sagen kannst, dann kriegst du nochmal einen Punkt extra. Also es ist auf jeden Fall danach. Bist du schon sicher, ja? Nee, sicher nicht, aber sage ich jetzt einfach mal so, das ist sieht zu, also mit der Weste und der Brille und so, das ist schon eher, hat schon eher so, ja, schon fast eher
Ja, das Motorrad ist noch so ein bisschen das Klassische, ne? Aber so Ja, das Outfit ist eher schon ein bisschen moderner. Von daher, ich sag jetzt, ist es danach und ich hau jetzt 2015 raus. auf jeden Fall danach. Dafür kriegst du schon mal 2 Punkte und es ist 2010. Na ja, gut. Oh, war ja gar nicht so schlecht. War gut, auf jeden Fall. Hast ja alles richtig gemacht. Matthias, wir legen los mit deinem ersten Artikel. Das hier ist dein Ausgangsset. Ja, Hast du eine Idee, aus welchem Jahr das ist? das sagt mir gar nichts. Das ist 2008. Tatsächlich? Ja, Boah, das hätte ich nicht gedacht. Also, ich hätte vielleicht sogar noch früher gedacht. hätte ich auch gedacht. Ich hätte auch 2002 gesagt. So. Ganz sicher. Und dein erster Artikel, den du hier einordnen musst, Oha. Heidewitzka. Heidewitzka. Alter. Das ist aber, was ist das? Ein Geldtransporter, ne? Das sieht aus wie ein Geldtransporter. Boah, das ist schwierig. Jetzt schon, erste Runde und schon schwierig. Ich würde sagen, das ist davor. Ich würde echt sagen, das ist davor und ich würde mal sagen, 2005. dann kriegst du leider keinen Punkt dafür, Matthias, kann ich dir jetzt schon mal sagen. Das ist danach und es ist 2014. Das ist lange her, ja. Krass. Ja, sieht älter schade. aus, ne? Sieht aus wie ein typisches Ja. Nullerjahren-Set, so 2008 oder so. Ich Ja, hätte genau. vielleicht 2010 gesagt, irgendwie so im Dreh, aber ist natürlich nicht so einfach. Es tut mir leid. Das ist in Ordnung, aber ich muss auch sagen, ich habe jetzt auch mich nur auf das Fahrzeug konzentriert. Ja. Wenn ich mir jetzt ein bisschen die Figuren angucke und so weiter, da hätte ich tatsächlich jünger geschätzt, so. Ja. Also mit dem Jahr. Naja, gut. Es ist, wie es ist. Macht ja nichts. Ich wollte nur mal zeigen oder sowas. Ich kann auch verlieren. Das ist, ja, ist natürlich 2005. ärgerlich beim ersten Set, aber wir haben ja noch ein paar Chancen hier. Tobi, weiter geht's mit deinem nächsten Artikel. Ja. Okay, also. Lars. Ja, Jetzt mal Butter bei die Fische. Es ist vor 2000. Hau ich jetzt raus. Sage ich jetzt für mich. Und ich sage 1998. okay, also legst du dich auf jeden Fall schon mal fest, dass es davor Ja, ist. ich mach's jetzt einfach. Ich habe ehrlich gesagt null Ahnung. Ich sage aber, es ist davor und ich sage 1998. Wir haben jetzt die Situation, dass du ein 2000er Set, also du hättest jetzt hier dazwischen legen können, Ah. in die Mitte oder links daneben, da wäre beides richtig gewesen. Ne? Das Ja, ist das gleiche ja, Jahr, ist ein ja, 2000er Set. Okay. Ja. 2 Jahre vorbei, deswegen gut einsortiert auf jeden Fall. Ist ein bisschen fies, dass das ein 2000er Set ist, das habe ich wirklich gar nicht gesehen in der Vorbereitung. Aber hast ja alles richtig gemacht hier. Gott sei Dank. Matthias, ich habe dir einen Hubschrauber mitgebracht. Okay, da bin ich mal gespannt. Oh. Diesen hier. Oh. Oh. Also wenn ich da jetzt falsch liege, das wäre peinlich, weil den hatte ich. Den hatte ich tatsächlich mal. Das Und ist cool. Das ist lange her. Ja, Boah, wenn ich da jetzt was sage, das ist so peinlich, wenn das jetzt falsch wäre. Also ich gehe davon aus, es war davor. ja. Vor 2008 auf jeden Fall. Und ich meine sogar, es ist sogar fast Ende 90er, Anfang 2000, also um den Dreh. Ich würde jetzt einfach mal ganz vorsichtig sagen 2002. Es ist davor, das ist richtig. Es ist 1996. Also kriegst du auf jeden Fall 2 Punkte dafür. Ja, da freue ich mich, aber ich war ein bisschen vorsichtig. Aber das hatte ich. Ich wollte jetzt Ja, nur nicht stark. mein Geburtsjahr so in die. Ich wollte nicht 1900, da kommt ja irgendwie diese Dinosauriermusik oder so. Ja, ich kann dir sagen, Cool. 1996 war ich 8. Zum Beispiel. Schön. Tolles Set. Habe ich sehr lange mitgespielt. Sehr schönes Set. Mhm. Hat dir auch Ja. 2 Punkte hier beschert. Also Danke. hat sich auf jeden Fall gelohnt. So, Tobi, wir machen weiter mit dem nächsten Set. Und zwar ist es dieses hier. Hui. Ein Ja, bisschen das Motorsport. Das ist vor 2000, oder? Bah. Ist auf jeden Fall nach meiner Zeit. Mhm. Und es sieht von den Farben her, würde es total gut auf Mitte der 90er passen.
Auch mit den Felgen dann noch, die hinten auf dem Anhänger sind. Also, ich bleibe dabei. Es ist vor 2000 und hau jetzt 1998 raus. Ist vor 2000, das ist 1994, also du kriegst auch 2 Punkte, Ja. aber stark. Dann kommen wir zu deinem nächsten Artikel, Matthias. Jetzt kommt hier was Großes, ey, was richtig Großes kommt hier. Und zwar verzauber ich dich mit diesem schönen Exemplar hier. Oh, Oha. Heidewitzka. Heidewitzka. Jetzt muss ich aber mal kurz aufpassen. Ja. Weil sonst bin ich wieder so fixiert auf das Fahrzeug. Das ist, also, einen Feuerlöscher kenne ich sogar, aber ich kenne diesen Zementsack nicht. Das verwirrt mich schon wieder. Das ist vor 2000 definitiv. Das ist vielleicht sogar in die 10er Jahre. Aber 2010, 2012 bin ich jetzt schon so. Ich würde mal sagen 2011. Erst 2020. Boah, das ist aber weit weg. Du kriegst damit aber einen Punkt. Das ist doch gut. Das ist, oder 2 Punkte kriegst du sogar. Hast alles richtig gemacht. Wunderbar. Also 2020, ja, okay. Ja, ja. Boah, okay. Ist nicht so einfach, ne? Der sieht älter aus. Nee. Der sieht, genau, und es gibt halt so gewisse Sachen, deswegen habe ich auf den Feuerlöscher geguckt, den gibt es auch so in den, ich meine Ende der 90er Jahren oder so, meine ich, gibt es den in dieser Art noch und deswegen war ich jetzt so, Ja, Der Feuerlöscher ist ja, glaube ich, ewig schon so, ne? den gibt es seit 100 Jahren, den gibt es seit 90ern. Gefühlt, Ne? ne? Ich glaube seit Ja. 94 gefühlt Siehste. oder so. Vielleicht gibt's sogar den, noch glaub länger, ich. oder? Ich Ich könnte glaube jetzt 94 schwören. kann sein, ja. Aber so mit dem Aufdruck und so, glaube ich. Also auf Achso, jeden mit Fall dem Aufdruck, 94. das kann Genau. sein, ja. Ja. Genau, also dieses Modell wird schon ewig verwendet, glaube ich. Und das Ja. macht Playmobil ja mal ganz gut, ne? Wenn die so Sachen, die einfach gut laufen und authentisch sind, einfach im Sortiment bleiben, so als kleines Anhängsel oder Mitbringsel. Mhm. Jetzt kommen wir zum großen Finale. Jetzt wird's Oh, das richtig stimmt. ernst, denn 5 Tobi hat brauchen wir sein nur. 5. Set. Und da habe ich das hier mitgebracht, Tobi. Das Maximaler Druck. wird dein Herz ein bisschen höher schlagen lassen und gibt dir richtig gute Gefühle einfach. Jetzt rede ich so viel, du weißt noch gar nicht, wie das Set aussieht. Es ist wunderschön, sehr, sehr Ja. schön gestaltet und Jetzt haut er das mich ist hier es in eine am Ende Pfanne. geworden. Oh, Alter. Ist das nicht schön? Oh, klein wie Amors, du. Ist das? Alter. ist das herrlich. Na dann. Ich habe gedacht, du bist jetzt echt so in der ersten Runde, haust du noch mal einen raus und sagst, jetzt kommt hier so von 1988 da Professor Mobilux oder so. Ja, du, ne? Ich will das Spiel noch ein bisschen am Leben halten. Keine Ahnung. Nee, das will ich so nicht sagen. Aber ich habe echt keinen Schimmer, aber das sieht so neu aus, dass ich sage, es ist nach 2010. Aber 2018. Dann kann ich schon mal sagen, herzlichen Glückwunsch. Ist ein 2013er Set. Ah, okay. Doch, Also noch du so hast früh. dann die erste Runde hiervon gewonnen, von dieser Ausgabe. Ich gebe aber Matthias noch seinen letzten Artikel. Dann kann er einmal nachziehen und kann den nochmal einordnen. Dann nehmen wir den noch ganz fix mit. Das Thema ist ungefähr das gleiche. Dachte ich mir, irgendwas mit Zauberei hier. Ja, ich wollte hier Simsalabim und so. ein bisschen verschiedene Ja, Spiele wunderbar. mitbringen, die wir im Podcast nicht so oft besprochen haben. Deswegen passt das Wunderbar. eigentlich ganz gut. Und das ist dein letztes Set. Oh, Oh, das ist eine herrliche Kutschfahrt. Eine herrliche Blumenkutschfahrt oder so. Kenne ich gar nicht tatsächlich. Also habe ich Kannte auch ich auch noch nie nicht. so gesehen. Sieht auf jeden Fall, ja, ich auch nicht. Sieht auf jeden Fall sehr verspielt aus. Es ist aber älter als 2013, glaube ich, war das andere gewesen. Ne? Ich glaube, das ist ein bisschen älter. Ich würde mal 2009 sagen. Wobei ich da bestimmt im gleichen Jahr bin, weil das Pferd sieht nämlich genauso aus wie das andere. Ja, Boah, deswegen könnte ich eigentlich auch sagen 2013, aber nee, das glaube ich nicht. Ich glaube, das ist bestimmt, nee, warte mal kurz. 2012. Position ist auf jeden Fall richtig. Also zwischen 2008 und zwischen 2020 ist aber ein 2018er Set.
Tatsächlich. Also Siehst du? relativ jung. Krass. Ja, was soll das dann? Krass, ne? Das ist wirklich, Hätte ich nicht gedacht. Was ist das für eine Reihe? ich kenne das Set wirklich auch nicht und weiß auch nicht genau, aus welchem Themenbereich das ist. Also ich habe es einfach zufällig gefunden. Also Alter. es sieht auf jeden Fall von der Machart her auf jeden Fall nicht so recht jung aus. Also jetzt von 2018. Ich hätte jetzt echt gedacht, das wäre ein bisschen älter, weil das Ja. Einhorn, das Pferd, das sieht ja so aus wie aus dem 13er-Set. Also ähnlich oder vielleicht sogar gleich. Also das, ich meine, ist ja super, dass man immer das weiterverwenden kann. Ja. Aber ich hätte ich nicht gedacht. Man sieht so ein bisschen, ich ziehe das mal kurz ein bisschen größer, man sieht so ein bisschen an die Figuren, finde ich, die sehen relativ Oh ja, detailliert stimmt. aus und Mhm. relativ neu. Ne? Da Neu, siehst ja. du, okay, die sind noch nicht so alt, die Haare sind hier lila. Also das sind so, finde ich, so ein bisschen Indikatoren dafür, dass halt irgendwie, weiß ich nicht, so um die 2020 ist, finde ich. Aber das ist ja, wie gesagt, auch immer ein bisschen schwierig, wenn man die Artikel gar nicht kennt und sich in der Spielwelt auch gar nicht auskennt. Ja. Also von daher habt ihr das sehr, sehr gut gemacht, hat sehr, sehr viel Spaß gemacht. Und jetzt würde ich sagen, kommen wir einmal zu unserer Auswertung. Mhm. Und da fange ich natürlich an mit Frage 1 aus dem Format der Ja-Sager. Was habt ihr da für Jahre? Also wenn ich dann direkt lossagen darf, also da habe ich 2010. Ach Quatsch, Oh, stark. ich auch. Also es ist wirklich sehr, sehr stark. Ihr kriegt da beide einen Punkt für, weil das ist 2011. Also so Ach, dicht krass. vorbei. Ah, Habt ihr cool. richtig, richtig gut gemacht. 2011 hier. Ganz coole Produkte, finde ich. Gerade das Piratenschiff ist so eins der schöneren. Die Space-Basis ist auch ganz süß. Der Bauernhof weiß ich jetzt nicht, aber sonst schon ganz gut, was die hier gemacht haben, oder? Mhm. Wobei ich bei dem Space-Set da mir nicht so sicher war. Da war ich mir echt Ja. nicht so sicher. Da habe ich gedacht, das wäre sogar noch was später gekommen dann halt. Ja. Ja, das war auch mein Gedanke tatsächlich. Da war ich auch Ja. da habe ich auch gedacht, also beim Bauernhof, der Bauernhof hat mich so in diese Richtung geführt. Weil ich gedacht habe, das ist so ein Set aus der Zeit aber diese Space Station, das ist ja, Ja. hätte jetzt auch von jetzt sein können, ne? Ja, Genau, so ich eine dachte Art auch. irgendwie. Also ich hätte 2018 gesagt, glaube ich, oder 2020, ja. Auf jeden Fall. Cool. Dann war die Frage 2 diese hier. Tobi, würdest du zuerst ein Ja sagen? Ja, da habe ich mich, glaube ich, voll in die Nesseln gesetzt. Ich habe 2014 gesagt. Okay. Ich auch. Matthias? Nein! Auch nein, wirklich. Wirklich, ich hab's hier stehen. Ach, das gibt's doch nicht. Ist das stark. Das ist wirklich Nee. so. Ja, ja. Das ist 2002. Ach Quatsch. Ja, gut. Tatsächlich? Ja, man hätte drauf kommen Ah, können. das Ne? hätte ich nicht gedacht. Naja, Alleine kannst du nicht das- drauf kommen. Das Haus hat mich, also ich kenne das, aber ich kann mich nicht dran erinnern, dass es so lange her ist oder so. Ja. Das kenne ich. Und diese Baustelle kenne ich auch. Die hatte ich auch mal in der Hand gehabt vor x Jahren. Aber dass das alles von 2002 ist, bin ich aber enttäuscht. Ja. Ja, die Baustelle sieht doch relativ neu aus, finde ich. Also die Figuren sehen schon sehr gut aus. Also ich finde, die passen irgendwie alle gar nicht so richtig Ja. zusammen hier. Das Ja, sieht aus genau. wie 3 verschiedene Jahre, aber deswegen wollte ich einfach mal ein bisschen hier zeigen, Sehr wie es interessant. in den einzelnen Jahren aussah, weil ja doch irgendwie alle Spielwelten so ein paar Unterschiede mitbringen hier. Definitiv. Jetzt bin ich gespannt. Ich auch. Was jetzt wieder gut. Ja. Hier ist die dritte Frage und jetzt, Matthias, kannst du gerne wieder starten. Was denkst du, welches Jahr? Also, ich habe mich eher auf die Damen fixiert rechts. Das ist gut, ja. Weil ich kann mich erinnern, dass es eine Reihe gab und das war Ende der 90er und ich habe allgemein 1998. Ja. Ist nicht dein Ernst, ne? Ja, Ich habe auch 1998. das ist doch nicht. Das ist doch, das Das gibt's ist ja aber nicht. lustig. Habt ihr dreimal die gleichen Jahre oder was? Ja, Das ist ja krass. echt lustig. Das ist Ah, ja, herrlich. also wir haben uns nicht abgesprochen, also wir haben Nee. nichts geschrieben hier heimlich oder so. Sehr, sehr Das ist gut ja eingeschätzt. Ihr habt es wirklich sehr, sehr gut eingeschätzt. Das ist 1997. Ah, Siehst du? krass. Boah. Siehst du. Das ist so stark Stark. gemacht. Also Wahnsinn. richtig, richtig gut. Ja, weil ich kann mich nämlich noch dran erinnern, es gab nämlich früher für dieses Puppenhaus, das große, das nennt sich ja so, glaube ich, da gab es so Einrichtungen und da hatte ich die Küche, eine blaue Küche gehabt. Das weiß ich noch und ich meine, das wäre so alles in dieser Richtung gewesen und da konnte ich mich so ein bisschen dran erinnern dann halt, ja. Ja.
Lustig. Stark, sehr, sehr gut. Habt ihr einfach sehr, sehr gut eingeschätzt. Ne? Also finde ich schon sehr, sehr beachtlich, auf jeden Fall. Ob ihr diesen Triumphzug hier fortsetzen könnt, werden wir bei der 4. Frage feststellen. Ja, da bin ich ein bisschen unsicher bei den nächsten 3. Ich auch. Bisschen schwerer, ne? Ja, da hast du es uns jetzt nicht einfacher mitgemacht. Wer hat den denn eingeladen, bitte? Genau, Also wer hat den denn wirklich. eingeladen? Und jetzt, Tobi, wer ist hier falsch? 4a, die Räuber. Okay, Sag ich. Weiß ich nicht. Ja. Ich habe jetzt geguckt. Also das Sheriff Office ist von 1994, richtig? Genau, Richtig. genau. So. Die Räuber müssten eigentlich ein Jahr später oder ein Jahr davor gewesen sein. Ich meine nicht, dass sie, aber da kann mich auch irren. Ich habe gedacht, die sind nicht zeitgleich, weil Ja. die Mitte weiß ich überhaupt gar nicht. Ja, Und dann, ja, also ich habe mich jetzt für die Mitte, also eins von beiden, entweder war es A oder C. B gehört wahrscheinlich zu einem von beiden. Ich bleibe bei A, also ich habe ja A aufgeschrieben, aber ja, Also ich habe mich tatsächlich auf C fixiert, ja, weil mir das alles sehr alt vorkommt. Also so wie so ein älteres Set als die anderen beiden. Die passen Ja. irgendwie von den Figuren ein bisschen zusammen. A und B würde ich jetzt behaupten, das, was ich so sehen kann. Und bei C, ich weiß nicht, ob die Haare dann noch irgendwie diese Zacken haben oder so. Ich sag C. Ist leider beides falsch, weil das Wasserflugzeug ist richtig. Das Ding ist, die Ritterwelt kam damals 93 raus, glaube ich, 93 Ja. und 94 Ah. und die Westernwelt 94 und 95. okay. Ist natürlich dann nicht so einfach, aber ist trotzdem irgendwie witzig, verschiedene Spielwelten aus einem Jahr zu sehen. Ne? Und das ist ja alles dicht beieinander, weil A ist aus 94, wie gesagt, C ist aus 94 und B ist aus 96. Also gar nicht so weit weg. Der Hintergrund ist nämlich, das ist ja diese Produktbilder, wo wir gestern auch kurz drüber gesprochen haben. Das ist ja, man sieht einfach, es ist irgendwo Mitte der 90er. Genau, Sind alle typisch Mitte der 90er irgendwo. Aber genau. da jetzt das Jahr, ja, gut. Hätte ich Schade. nicht gedacht. Na gut. Ja, aber trotzdem ganz gut. Es ist natürlich knapp hier, also muss ich beim nächsten Mal vielleicht ein bisschen aufteilen dann oder ein bisschen anders aussuchen. Jetzt kommt der nächste Artikel. Das war eure 5. Frage. Wer hat den denn eingeladen? Einer ist hier falsch und ihr sagt mir, wer es ist. Ich sag 5C, der Campingurlaub. Ja, da bin ich bei A. Okay. Tobi, du hast recht. 5C ist hier falsch. Warum? A und B Genau, das wäre jetzt auch meine Frage gewesen. A und B gehören zusammen. A und B sind beide aus 2019. Und Artikel C ist ein bisschen älter, ist aus 2021. Jünger, denn Meine ich genau, so rum. was Genau, soll ich dann da ist ein jetzt bisschen sagen? jünger. Genau, also A und B sind ein bisschen älter. aber krass, da siehst du mal tatsächlich, wie, obwohl ich dann jetzt in der Neuzeit, in Anführungszeichen, oder in der Gegenwart ja viel die Playmobil-Kataloge angeguckt habe, sind mir A und C komplett nicht präsent. Ja, A ist Spirit, ist vielleicht eine Themenwelt, Ja. die dich gar nicht so interessiert, ne? Ja, da habe ich, in Spirit habe ich gedacht, ja. Genau, C ist einfach Camping. Camping war aber so ein bisschen dazwischen, hat so maximal eine Seite bekommen. Gab es ja ein paar Mal, gab es glaube ich 2012 oder so, 2018, 19 glaube ich, da gab es ein paar Camping-Sachen, die waren dann gar nicht so gut vertreten. Also da gibt es schon coole Sachen, aber die sind gar nicht so präsent, glaube ich, in den Köpfen. Ich wollte sagen, das Set ist nämlich eigentlich ganz cool. Das ist richtig gut, finde ich, ja, finde ich auch. Und dann einmal unsere letzte Dreierreihe hier. Frage 6. Einer ist falsch. Ist natürlich ein bisschen schwierig, aber welche Tendenz habt ihr? Da habe ich die Mitte genommen, B. Ja, Obwohl es Ich hab- nicht einfach ist. Da habe ich auch, Entschuldigung, da habe ich auch ein bisschen geraten dann, ne? Also, Ich habe auch voll geraten, ich habe C genommen. C passt nicht rein, meinst du, ja? Ja. Es Genau, passt C ist alles. richtig. Ja. Ah, tatsächlich, okay. Ja. Habt ihr eine Idee so vom Jahren her, was das ist hier? das wird wahrscheinlich so Anfang der 2000er gewesen sein. Weil ich meine, Zirkus oder so habe ich irgendwie auf dem Schirm, aber ich bin mir da sehr unsicher. Und in der Mitte, das ja, weiß ich gar nicht. Also das sieht so Ja, älter aus. Also du hast den Zirkus, da ist noch der alte Zirkus im Prinzip, den es in den 80ern gab, aber mit dem frischen Zelt drumherum.
So, das ist noch nicht so wie Roncalli jetzt war, sondern das ist noch, also also der von der Manege her ist das noch der alte. Das heißt, das müsste ja noch so um die 2000er rum sein. Auch die Figur von dem MB mit dem Kart und so, da hätte ich jetzt auch 2000er, irgendwo so um die 2000 gesagt. Und den Kipper da hätte ich jetzt gesagt, das ist ein relativ aktuelles Set, so um 2022 rum. Okay, dann kann ich mal Aber- auflösen. Ja, A ist 2007, B ist 2007 und C ist 2009. Schau ach an. Quatsch, Sogar Ja, ne? 2009. Also das ist ja das hätte ich jetzt nicht unfassbar. gedacht. Der sieht so richtig fresh aus. Ja, genau. Ja, ich habe die hier mit reingenommen, weil Krass. der Wagen in der Mitte so ein bisschen älter aussieht. Ne? Der ja. passt da zeitlich gar nicht so richtig rein. Auch die Nullerjahre kannst du manchmal gar nicht so einordnen. Ja. Da ist irgendwie keine richtige Struktur, so kein roter Faden, finde ich, in den Artikeln. Und dann hast du so einen Muldenkipper, der einfach richtig, richtig gut aussieht. Also richtig Genau. neu auch schon. Also das Ja. ist alles, Du hast mich getäuscht. Ja. Es ist dir gelungen. war ja auch ein bisschen Ziel so, ne? Also war sehr, sehr lustig, finde ich. Hat natürlich jetzt ein bisschen lang gedauert. Im nächsten Format, in der nächsten Ausgabe, im nächsten Monat, da werden wir, glaube ich, ein bisschen was kürzen, werde ich ein bisschen was rausnehmen, weil mir das ein bisschen zu üppig ist. Aber ansonsten hat es mir sehr, sehr viel Spaß gemacht. Ich hoffe, euch auch. Ja, auf jeden definitiv. Sehr witzig, dass wir alle dreimal das gleiche Jahr dann tatsächlich geraten haben. Das Also ist das ja fand echt ich schon auch lustig. kurios. Ja, tatsächlich. Also hat mir auch sehr gut gefallen. Für die erste Runde, fürs erste Mal hier. Doch, das war lustig. Ja, mir hat es auch sehr viel Spaß gemacht. Sehr, sehr cool. Dann würde ich sagen, liebe Zuhörer, bleibt fröhlich, bleibt gesund, habt viel Spaß bei der Folge und wir hören uns beim nächsten Mal in diesem Format. Ciao. Macht's gut, tschüss. Tschüss.